Nun bin ich neugierig geworden. Ich will mir die Stadt ansehen, die so viele talentierte Autoren hervorgebracht hat. Deshalb verlassen wir nun das Getümmel in Port-au-Prince, um nach Jacmel zu fahren. Nachdem wir die Stadt Carrefour und ihre Elendsviertel hinter uns gelassen haben, liegt eine zweistündige Fahrt vor uns, während der ich daran erinnert werde, dass Haiti in der Sprache der Arawak Land der Berge bedeutet. Der Kontrast zwischen diesen schönen und farbenfrohen, üppigen Landschaften und dem wüsten Zerfall des Landes stimmt nachdenklich. Als wir die Stadt erreichen, lassen wir das Auto stehen und fahren mit Motorradtaxen weiter, um diesen Ort, an dem die Zeit stehen geblieben zu sein scheint, besser erkunden zu können. Unser Ziel ist die Villa Alexandra, die René Depestre zu seinem großen Roman inspiriert hat. Comme d'autres portaient sans but sur les routes, mettant à l'épreuve de divers climats leur rage vagabonde de vivre, à toute heure, il me suffisait de descendre au jardin pour faire le tour des bonnes et joyeuses fièvres du monde. J'ai écouté et mesuré aussi la maison de mes jeunes années. Ni résidence de ville, ni mât de style traditionnel. C'était une demeure de rêve, avec, sur 2 étages, des façades percées de hautes fenêtres à jalousies orientables et des balcons en fer ouvragés. Ces murs de forteresse abritaient des pièces de grand air, rassurantes de charme, de classe et de goût créole, lumineuses le jour, éclairées le soir par des lampes en verre et bronze, à motifs floraux. Tel était le manoir des Siloé. Il ne me donnait pas toutefois le sentiment d'habiter un logis seigneurial, sorte de petit château à la campagne. Nach allem, was ich über die Bedeutung des Voodoo im Leben der Haitianer und über seinen Einfluss auf die plastische Kunst und die Literatur gehört habe, möchte ich nun unbedingt bei einer Voodoo-Zeremonie dabei sein. Daher habe ich mich zusammen mit Gary auf den Weg gemacht, um die Mambo Nini zu treffen, eine junge Priesterin und geistige Tochter von Madame Nerval, von der sich Gary Victor hat inspirieren lassen. Wir betreten nun die Säulenhalle. Auf dem Rückweg nach Port-au-Prince frage ich mich, welchen Stellenwert die Religion im Leben der Haitianer einnimmt. Überall entdecke ich Zeichen, die auf die Frömmigkeit dieses Volks schließen lassen. Doch die Religion hat nicht nur treue Anhänger, wie uns Lionel Trujillo versichert, der mit seiner direkten Schreibweise kein Blatt vor den Mund nimmt, wenn es um die haitianische Gesellschaft geht. In Haiti wird der öffentliche Raum immer stärker von Devotionalien eingenommen. Er ist kein laizistischer Ort mehr. Das finde ich wirklich schlimm, noch dazu zu einem Zeitpunkt, wo dieses Land sich als Gesamtheit begreifen muss. Ich bin kein Voodoo-Anhänger, aber mir scheint, dass beim Aufbau dieses Landes alles Volkstümliche verpönt wurde. Deshalb wird es Zeit, dass der Voodoo genauso anerkannt wird wie alle anderen Religionen. Ich finde, im privaten Bereich sollten alle Religionen gleichwertig behandelt werden. Der öffentliche Raum sollte dagegen neutral bleiben.
Alle Bücher, die von ihnen in Frankreich veröffentlicht wurden, erzählen von Haiti. Ja, vom Leben der kleinen Leute, die sich mehr schlecht als recht durchschlagen. Denn die Bevölkerung ist komplett sich selbst überlassen. Sie wird vom Staat schlecht versorgt und von denen verachtet, die sich auf Kosten der Armen bereichern. Doch gleichzeitig ist es ein ungemein reiches Volk, reich an kulturellem Potenzial und menschlicher Wärme. Fühlen Sie sich schuldig, weil Sie eine privilegierte Kindheit hatten, im Gegensatz zu den meisten Haitianern, denen es selbst heute noch schlechter geht? Schon Petrarca sagte, wer sagen kann, auf welcher Flamme er brennt, brennt nur auf kleiner Flamme. Ich weiß nicht, was sich in dieser Hinsicht in meinem Innersten abspielt, aber ich schäme mich nicht zu sagen, dass ich dieses schlechte Gewissen habe. Und warum auch nicht? Ich glaube, es ist nicht verwerflicher, ein schlechtes Gewissen in sich zu tragen, als völlig gleichgültig zu sein. Dieses Land bringt ungeheuerliche Individualisten hervor. In der Politik sind es Leute wie François Duvalier oder Bertrand Aristide. In der Wirtschaft sind es die sogenannten alteingesessenen haitianischen Familien. Sie sehen Haiti nicht als ihr Land, sondern als Geschäft. Mit der Armut kam ich erst durch Bücher in Kontakt, von Jacques Romain oder Jacques-Stéphane Alexis. Jetzt, wo ich erwachsen bin, versuche ich auch darüber zu schreiben. Ich sage immer, ich schreibe mit den Augen. Jacques Romain scheinen Sie sehr zu schätzen. Ich mag ihn sehr. Er beschreibt nicht nur die Alltagswirklichkeit der Bauern, über die wir kaum etwas wissen, er macht den haitianischen Bauern zum literarischen Gegenstand. Es ist ja kein beschreibender ethnografischer Text, sondern ein Roman mit einem Bauern als Protagonisten, der eine eigene Stimme und ein Schicksal hat. C'est une question, je vais te répondre. Nous sommes ce pays et il n'est rien sans nous, rien du tout. Qu'est-ce qui plante? Qu'est-ce qui récolte? Qu'est-ce qui arrose? La canne, le café, le coton, le riz, le cacao, les bananes, les vivres et tous les fruits. Qui les fera pousser si ce n'est pas nous? Et avec ça, nous sommes pauvres, pas vrai? Nous sommes malheureux, pas vrai? Nous sommes misérables, pas vrai? Mais sais-tu pourquoi, frère? C'est parce que nous ne savons pas encore que nous sommes une force. Une seule force. Tous les habitants, tous les nègres, des plaines et des mornes, réunis un jour, quand nous aurons compris cette vérité, nous lèverons d'un bout à l'autre du pays et nous ferons l'assemblée générale des gouverneurs de la Rosée. Ich glaube nicht an Schicksal. In Haiti hat sich viel getan. Heute findet Kultur in der Öffentlichkeit statt. Wir befinden uns in einem demokratischen Prozess, den die zweite Version von Aristide unterbrechen will. Doch andererseits sage ich mir, es muss ein haitianisches Wunder geben, selbst in diesem Stillstand. Dieses Land existiert schließlich, obwohl die Voraussetzungen denkbar schlecht waren. Auf jeden Fall. Und es existiert immer noch. Es hält durch. Dieses Land ist nicht zu unterschätzen. Wie Sie. Sie sind auch nicht zu unterschätzen. Man hält Sie für einen Romanautor und Journalisten und dabei sind Sie Vorsitzender des Taekwondo-Verbandes. Auf diese Weise setze ich mich mit mir selbst auseinander. Ich habe meine Jugend gezwungenermaßen in den USA verbracht. Mit 19 bin ich nach Haiti zurückgekehrt. In einem Alter, wo viele weggehen wollen, bin ich zurückgekommen. Die USA haben mir nicht gut getan. Mit 19 litt ich unter Fettsucht. Da habe ich mit Kampfsport begonnen. Und jetzt ist es meine große Leidenschaft. Später habe ich entdeckt, dass es auch in Haiti Kampfkunst gibt. Mit Stöcken. Diese Kampftechnik ist einzigartig, es gibt sie nur hier. Sie wurde häufig unter Bauern bei Streitigkeiten um Grund und Boden angewandt. Im Prinzip hat das haitianische Bauernvolk seine Probleme immer unter sich ausgetragen, ohne dass sich der Staat da einmischte. Der hat sich ohnehin kaum um die Lage der Bauern geschert. Haiti, das sind auch Glücksspiele. Karten, Domino, Knöchelchen, Hahnenkämpfe gibt es überall. Gespielt wird nicht nur als Zeitvertreib oder aus Leidenschaft, sondern manchmal auch, um ein bisschen Geld zu gewinnen. Und meist noch mehr zu verlieren.